Aufnahme für das Tonarchiv aus sessische Mundart durch Erwin Wurzel, Rosenfeld Heinzell, in Rosenfelder Dialekt. Satz 1. Im Winter fliehen die trockenen Bläder in der Luftraum. Satz 2. Es hört gleich auf die Schnee, dann wird das Wetter wieder besser. Satz 3. Die Kohle in den Ofen, dass die Milch bald anfängt zu kochen. Satz 4. Der gute Allmann ist mit dem Gaul durchs Eis gebrochen und ist ins Kalwasser gefallen. Satz 5. Er ist für vier oder sechs Wochen gestorben. Satz 6. Die Feuer werden stark, die Kuchen sind immer schwarz geworden. Satz 7. Er isst die Eier immer ohne Salz und Pfeffer. Satz 8. Die Süßtumme ganz schön weh, ich gleich habe sie durchgelaufen. Satz 9. Ich bin bei deiner Frau gewerfen und unserer gesagt. Und sie hat gesagt, sie will es ihre Töte sagen. Satz 10. Ich will es auch nicht mehr wieder tun. Satz 11. Ich schnau dich gleich mit dem Kochlappel in die Ohren, du ach. Satz 12. Du gehst du hin, soll mir mit dir gehen. Satz 13. Es sind schlechte Zeiten. Satz 14. Mein Liebkind, mein Engelstinn, die Böse ganz beißt sich tot. Satz 15. Du hast heute am Meister gelernt und bist brav gewesen. Die test früher heige als die anderen. Satz 16. Du bist noch nicht groß genug, eine Flasche wei auszudrängen. Du musst erst noch etwas größer werden. Satz 17. Geh sei so gut und sei deine Schwester, die soll die Kleider für eure Mutter fertig nehmen. Und mit der Börse zauber machen. Satz 18. Hast du ihn getan? Dann wäre ich anstrengend gekommen. So steht das für einen Stinn. Satz 19. Da hat man meinen Kürb mit Fleisch geklaut. Satz 20. Er hat sogar da, als hätte es ihn zum Draschen bestaut. Die haben es selber sauber gemacht. Satz 21. Dann hat Herr die neue Geschichte erzählt. Satz 22. Man muss laut schreien, so versteht er ihn nicht. Satz 23. Wir sind müde und durche. Satz 24. Als wir gestern oben zurückkommen. Da lagen die anderen schon im Bett. Und waren fest am Schlafen. Satz 25. Der Schnee ist die Nordbeer uns lerngelegen. Aber heute Morgen ist sie getaut. Satz 26. Hänge ich uns im Haus, stehen drei schöne Appelsbein. Mit roter Appelrecht. Satz 27. Konnt ihr nicht noch ein bisschen auf uns gewartet. Dann gehen wir mit euch. Satz 28. Ihr dürft nicht so keine Reihe drehen. Satz 29. Unsere Bewerber sind nicht so hoch. Eure sind viel höher. Satz 30. Wie viel Pond Wurst und wie viel Brot wollt ihr haben? Satz 31. Ich verstehe euch nicht. Ihr müsst ein bisschen lauter schwarz. Satz 32. Hat ihr nicht ein Stückchen weiße Seife für mich auf meinem Tisch gefangen? Satz 33. Sein Bruder will sich. Satz 30. Zwei schöne neue Häuser in eurem Gartenbau. Satz 34. Das Wort kommt eben von Herzen. Satz 35. Das war recht von ihnen. Satz 36. Das sind da für Vögelrei. Satz 30. Oben auf dem Neuere. Satz 37. Die Bauer hatte von auf Äuße und neue Kühe und zwölf Lammere fürs Dorf gebracht. Die Wolle ist auf der Kauf. Satz 38. Die Leute sind heute alttausend auf dem Feld und mehr. Satz 39. Wie nur der Bauhund hat er nichts. Satz 40. Ich sind mit deinen Leuten hängen über die Wiese ins Korn gefahren. Aufnahme Ende.